Wir schreiben das Jahr 2020. Wir sind auf dem Stand von Vantura und ja, eine Sensation, ein ganz kurzes Auto, ein VT 540D. Hier ist Dimitri, ich grüße dich herzlich. Hallo Sven, hi. Du kommst aus Belgien, wohnst jetzt in Deutschland und fährst und lebst in diesem Auto seit 3 Monaten. Ja, genau so ist es. Ja. Ich bin zwar schon seit 8 Jahren hier mittlerweile in Deutschland, aber ich bin, man kann so sagen, Nomade. Ich bin eigentlich ständig in Bewegung und ich wohne jetzt seit 3 Monaten auch in den 5,40 Meter Grundriss. Ja, was für mich eigentlich, für mich ist es perfekt, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, er ist sehr, sehr kurz. Er ist im Prinzip fast so kurz wie so ein T6, muss man sagen, aber er ist viel, viel besser nutzbar. Genau, hat auch einen ganz, ganz kleinen Wendenkreis. Also das Fahrzeug ist echt extrem angenehm, um auch als Alltagsfahrzeug zu nutzen. Ja. So, wir haben hier die Referenz an Größe. Das ist Patricia, grüß dich herzlich. Hallo. 1 Meter, wie groß? 1,67 Meter. 1,67 Meter. Zeig sie mal kurz. Sie hat flache Schuhe an. Sie wird für uns nämlich die Betten testen. Du bist 1,83 groß? 1,83, genau. Ja. Wir werden auch gleich mal zeigen, wie kann man in so einem Bett auch schlafen. Hier sieht man direkt mal, das ist der Landstromanschluss. Genau, richtig. 230 Volt. Und ja, das Ganze kann mit Strom versorgt werden. Da drin ist eine Batterie drin. Autarkie. Ja. Du stehst ab und zu mal autark. Geht das gut? Absolut. Ich brauche ganz ehrlich für mich kaum Strom. Ich habe keinen Fernseher oder sonstiges Kaffeeautomaten oder sonst was ich in die Fahrzeuge habe. Für mich geht es tatsächlich nur darum, dass der Kühlschrank in Betrieb ist, dass man die Heizung natürlich auch bedienen kann. Und für mich langt vollkommen eine Aufbaubatterie, die ist 95 Ampere. Aber für die Leute, die es möchten, gibt es natürlich 1000 verschiedene Varianten. Zweite Aufbaubatterie, Lithium, es gibt Solaranlage, es gibt eigentlich alles Mögliche. Alles, ja. Ich zeige es mal gerade komplett, das Fahrzeug, dass wir einfach mal sehen, wie sind die Maße. Wenn du mal ganz kurz die Tür mal zumachst, da sind gerade Leute drin, dass man es einfach mal sieht. Ja, der ist 5,40 Meter lang, das ist der kleinste jetzt hier von den Kastenwagen. Du würdest dir das zutrauen? Und üben, dann vielleicht. So, da ist die Tür jetzt zu. Ja. Du kommst überall mit durch, oder? Tatsächlich, ja. Das ist auch echt ein optimales Fahrzeug, wobei es mit den Kastenwagen generell geht, Richtung Süditalien, die ganz kleine Gassen und so. Ja, macht absolut Spaß. Also hier von außen sieht man eigentlich die Fahrzeuge. Hier ist Dieseltank, 90 Liter. AdBlue sind natürlich ab die 6D Temp-Fahrzeuge alle verbaut. Hier hat man die Dieselheizung, Dieselheizung, richtig? Kein Gas? Serienmäßig verbaut in die Vento-Fahrzeuge. Es gibt keine Gasflaschen mehr, die man... Das stinkt auch nicht? Nein, absolut gar nicht. Genau, es gibt aber was Besonderes. Es gibt hier einen kleinen Schalter, denn die Dieselheizung wird abgeschaltet, wenn das Fenster offen ist, damit die Abgase... Genau, richtig. Ja. Das ist die Sicherung, die funktioniert nicht. Die geht dann in Error, sobald das Fenster geöffnet ist, damit dann auch keine Abgase ins Fahrzeug rein... und die Heizung an ist, ja, das ist sicher. Ja. So, jetzt zeige ich mal gerade ein kleines Detail. Denn es gibt dieses Fahrzeug tatsächlich auch mit Aufstelldach, richtig? Das heißt also, man kann es haben und du fährst es auch mit Aufstelldach. Ich habe das Fahrzeug, den Grundriss mit Aufstelldach. Das Aufstelldach ist theoretisch ich zeige es mal gerade da vorne. Möglich. Ist auch ein komplett neues Konzept, wo bei den 5,40 Meter Fahrzeugen ist es nicht möglich, aber ab 6 Meter Fahrzeuge ist es auch serienmäßig mit einem Heki noch verbaut. Also nochmal zusammenfassen, das Aufbaudach geht auch bei dem 540er, aber dann ohne Heki. Dann ohne Heki, genau, richtig. Heki ist das kleine Fenster übrigens da drüben, wenn Sie Neueinsteiger sind. Das heißt, heben und kippen oder irgendwas heißt das Heki. Ja, genau. Oder die Dachluke. Die Dachluke. Genau. Die Toilettenkassette würde ich gerne noch mal zeigen, weil auch hier wieder, wenn man es öffnet, natürlich auch wieder mit Magneten, damit man das nicht halten muss, damit es schön da bleibt. Genau, wenn du das mal kurz zeigst mit den Magneten nochmal, dass die Leute das sehen können. Das heißt, das hält dann... okay, das heißt, da ist ein Magnet dran, das hält dann da oben an dem Fahrzeug fest. Jawohl, ja. Und da ist die Dometic. Den raus. Und was ich immer mit dem Fahrzeug mache, das ist auch, was man natürlich auch braucht, ist ein Gartenschlauch für die Wasserbefüllung. Ich mache die auch alle hier rein, weil es eigentlich nur ein kleines Stauraum ist, die man dann auch abschließen kann. Ungefähr wie lange ist das nutzbar für dich, so im normalen Einsatz? Das heißt, alle 2-3 Tage musst du es leeren? Würde ich aus hygienischen Gründen sagen. Der hat einen Inhalt von, ich denke mal so 10 Liter muss es sein. Genau. Ja, also rein aus hygienischen Gründen würde ich sagen, jeden 2. Tag definitiv mal leer machen, frisches Wasser reinmachen. Ich nehme an, das hier ist auch die Außendusche, oder? Ja, Geht genau. Das? Man bedient die tatsächlich von hier.
Ich muss mal, weil jemanden hat die dann natürlich da auch oben. Die ist oben reingemacht, man kann sie rausholen und kann man einfach rausziehen, hier anmachen, dann kann man perfekt von außen duschen. Das ist übrigens auch, finde ich, eine sehr interessante Idee, habe ich so auch noch nie gesehen. Die Außendusche einfach durch, kann man Hund, als Sportler kann man sich außen mal schnell abduschen, Sand und Meer. Das wollen wir nicht in dem Fahrzeug haben, auch nicht in den Abwassertank und dementsprechend ist es auch gedacht. Ja. So, hier vorne schaue ich jetzt mal ganz kurz mal rein. Das ist genau das Fahrzeug, was du hast. Das heißt, du hast auch das Hubbett hier oben. Nee, das Hubbett ist auch eine Option, die erneut seit 2021 in jedem Grundriss zu haben ist, sowohl quer als in Längsbetten. Ich habe das Festbett natürlich in meinem Fahrzeug, wobei ich habe es komplett draußen gelassen. Bei mir steht es aktuell auch im Keller, sage ich jetzt mal. Du schläfst oben im Moment. Im Lager. Und ich schlafe jetzt aktuell seit 3 Monaten eigentlich nur noch im Aufstalldach. Warte, ich zeige mal gerade den Platz, den man jetzt hat mit diesem Hubbett. Ist das sehr teuer, das Hubbett? Nein, das ist eine Option, kostet 999 €. Und es kann halt als Vierschlafer genutzt werden oder dann... Das heißt, ich kann unten ein Bett haben und oben dann? Genau, richtig. Das Festbett wird dann unten eingebaut. Es wird nicht wirklich eingebaut, es sind 4 Schrauben. Das könnt ihr auch mit einem Handgriff wieder rausnehmen. Da unten ist dann auch wieder die Launch-Funktion. Und das Bett ist stufenlos. Das lässt sich extrem leicht auch hoch und runter fahren. Ist belastbar in jeder Höhe. Stark, das ist 700 Kilo, hast du mal gesagt. Ja, kann man das Bett da belassen. wurden die Tests gemacht. Theoretisch braucht man bis 250 Kilo, aber das ist halt wesentlich, also fast das Dreifache. Die ist recht bequem, die Matratze. Wenn du mal kurz reingehst, bitte. Und jetzt würde ich euch mal bitten, mal beide reinzugehen. Denn ihr seid jetzt mal das kleine Ehepaar. Und du bist, du bist jetzt 1,83 Meter groß, sie ist 1,67 Meter. Ja. Wie ihr da so schlafen könnt, das würde mich jetzt mal sehr interessieren. Dort unten. Ich habe gerade anmoderiert, ihr seid das kleine Ehepaar, 1,67 Meter, 1,83 und du bist aber schon, ich nehme an, dass du quer drin schlafen würdest, oder? Ja, ich würde sehr wahrscheinlich ein bisschen quer, wobei ich bin bei 1,83 so an die Grenze, sage ich jetzt mal. Es gibt aber auch einen Trick, wenn ihr einfach mal tauschen würdet, ja, da wäre es nämlich für dich einfacher. Ich habe nämlich so eine Idee, du könntest dich nämlich auf der rechten Seite quer hinlegen. Ist das nur mal so eine Idee? Weil die Leute interessiert ja? Ich muss ganz ehrlich, ich schlafe sehr wahrscheinlich auch so seitlich und würde dann so bequem liegen. Okay. Für die Leute natürlich, es würde gehen. Aber es gibt auch eine Längsbettenversion, muss man sagen. Klar. Also das ist dann immer so die Entscheidung, Längsbetten ist schon körpergrößenabhängig, oder? Kann man so sagen. Ja, es ist eigentlich dementsprechend, wo der Fokus liegt. Wenn die eher auf die Sitzgruppe liegt, dann hat man natürlich die D-Fahrzeuge, wo wesentlich mehr Platz in der Sitzgruppe ist. Die L-Variante ist dann mit Längsbetten für etwa größere Leute. Ist das hier auch möglich, das so hochzustellen für die Funktion, dass ich lesen kann und so weiter, wie wir das eben gesehen haben? Nicht beim Hubbett. Nicht beim Hubbett, da geht das nicht. Bei dem anderen kann man das so hochklappen. Da empfehle ich VT, ich glaube 600, da geht das. Das geht eigentlich in jedem Grundriss. Und auch wenn das Zusatzbett unten eingebaut ist, hat man die Möglichkeit, also nur in das Hubbett hat man keine Möglichkeit, das Bett dann wie eine Launchfunktion zu bedienen. So, hinterbelüftete Schränke, was hat das auf sich, dass die hinterbelüftet sind? Ja, also ganz klar, natürlich, wenn man, ich sage jetzt mal so nach einem Jahr hat man immer so in den Fahrzeugen, wenn es draußen kalt ist, drin warm, bildet sich ja Kondenswasser, dann hat man die Feuchtigkeit, das riecht man auch, das umgeht man komplett mit das intelligente Konzept, nenne ich es mal, wo die Umlüftung optimiert wird und dementsprechend das auch nicht den feuchten Geruch hat. Natürlich in Kombination auch mit die hochwertige 16 mm Polylen-Isolation, wo das Wasser eigentlich überhaupt keine Möglichkeit hat, sich wie so ein Schwamm eigentlich Genau, es geht darum, dass die Staunässe, nehme ich mal an, dass die rauskommt aus dem Auto. Ich zeige euch mal gerade beide mal, dass man mal so das Heck sieht. Das könnte jetzt irgendwo an der Nordsee sein. Ihr sitzt jetzt, guckt jetzt auf das Meer. Meine blöde Frage, gibt es den Ducato als Vierradgetriebenen bei euch oder geht das gar nicht? Nein, den bieten wir nicht an. Ja. Genau, aber es gibt den Ducato. Den wird es geben. Das heißt, im Prinzip alles, was wir heute sehen auf der Messe, ist Zweiradgetrieben, Frontantrieb, richtig? Richtig. Gut, super. Ja, es gibt einiges zu erzählen, denn du fährst das Auto. Wichtiges Detail hier, ich zeige es mal gerade, du kannst aber oben bleiben, ist dieser Tank. Der Tank befindet sich tatsächlich unter dem Fahrzeug und das hat den Vorteil, dass man dann diesen Stauraum, der ist isoliert und beheizt, dann nutzen kann und das ist so ein bisschen Durchgucken hier dabei und auch das Fahrzeug wird mit Diesel beheizt, richtig? Ja, genau. Vento grundsätzlich serienmäßig Dieselheizung verbaut.
Ganz wichtig auch bei den Frischwassertank ist, dass das nicht das tiefste Punkt vom Fahrzeug ist und dass er nach hinten auch leicht abgeschrägt ist. Der Frischwassertank befindet sich auch in der Mitte, auch der Abwassertank, damit die Fahrdynamik quasi gesichert ist auch. Okay, wenn ich jetzt einen Berghaufen runterfahre, dass ich nicht hinten irgendwo anecke. Genau, richtig. Ja. Okay, der Winkel, der Böschungswinkel, damit der gegeben ist. So, ja toll. Du hast einen Fahrradträger hinten drauf oder wie ist es bei den Fahrrädern? Nein, bei den Venturen ist es bei Ventur ist es eigentlich so, dass wir das Konzept so gestaltet haben, dass die Fahrräder ins Fahrzeug mit reinpassen. Ich habe selber einen 29 Zoll ein Mountainbike, die auch problemlos eigentlich rein und rausgehoben werden kann. Das Fahrrad ist eigentlich immer im Fahrzeug drin. So, auch hier habe ich 2 Fenster mit drin. Dann kommt noch mal raus, bitte. Und dann zeigen wir noch mal ganz kurz, wie man das rauf und runter schiebt, denn das ist schon sehr, sehr begeisternd. Es gibt übrigens auch einen Herausfallschutz, der ist dort mit integriert, den kann ich oben einklicken, genau. damit die Kinder nicht da in den Spalt reinfallen oder wenn die Tür offen ist. Da würde dann genau, einmal links, einmal rechts. Ja. Das ist so ein kleines Gitter, was mit drin ist. Hier sieht man auch das Lattenrost, wenn du mal kurz hochhebst. Ja. Das ist auch noch mal mit drunter. Das heißt, man schläft schon gut drauf, oder? Ja, doch. Man kann wirklich bequem schlafen. Ja. Ist das jetzt auch die Originalmatratze, die du verwendest selber? Das ist schon die Originalmatratze, die mitkommt ab Werk. Optional kann man auch noch eine Matratze, eine hochwertige Matratze, sage ich jetzt mal, mit Kaltschaum und mit Wassergel ist das, kann man die dann auch noch mal... Es geht alles, muss man sagen, ja, wenn man das möchte. Das heißt, ist wahrscheinlich so die Aufpreisliste auch bei euch, die hat einiges zu bieten, wenn man das möchte, ja, Klimaanlage? Also, nein, also eigentlich ist es so, dass natürlich bieten wir einiges optional an. Wir möchten schon das so gestalten, dass die Fahrzeuge serienmäßig extrem gut ausgestattet sind. Und wenn man dann was möchte, wie Rückfahrkamera oder Radio oder wie auch immer, Klimaanlage, dass man das natürlich optional noch mit dazu buchen kann, entweder direkt vom Werk oder vom Händler. Aber wir haben schon die Ausstattung von den Fahrzeugen so einigermaßen komplett. Man nicht allzu viele Optionen noch mit dazu buchen muss. Genau. Und das Fahrzeug dann dementsprechend auch den Preis behält. Du fährst Automatik oder Schalter? Ich fahre aktuell den Schalter. Wobei das nächste Fahrzeug auch definitiv den Automatik sein wird. Das bietet schon extrem viel Komfort. Und ist seit dem neuen Gang Vollautomatik eigentlich nicht mehr wegzudenken. Also das ist, ich sage jetzt mal, 50% unserer Fahrzeuge gehen auch mit den neuen Automatikgetriebe raus. Ja. Ja, du selbst bist jetzt schon eine ganze Zeit unterwegs. Der Tisch, wo ist der denn hier bei dem? Den Tisch haben wir jetzt ausgebaut. Der ist oben verstaut. Und wenn ich es richtig habe, den habe ich gestern noch oben verstaut. Genau. Ja. Damit der Messebetrieb hier, damit die Leute rein und rauskommen. Da ist der Tisch. Da ist der Tisch. Da gehören dann 2 Füße mit dazu. Das alles? Das ist es, ja. Das heißt, ich kann im Fahrbetrieb den Tisch ruhig rausnehmen, habe dann viel mehr Platz? Sollte, ist eigentlich auch verpflichtet. Also man darf nicht mit dem Tisch fahren, wobei ich weiß nicht, ob es die meisten machen, den Tisch wegmachen, aber tatsächlich. Das ist auch in 2 Größen, damit man sieht auch die Schienen. Der Tisch würde einmal hier reinpassen für den ganz normalen Betrieb und dann ganz unten für das Gästebett bzw. ein Notebett könnte man das in die untere Schienen und dann braucht man natürlich nur den einen. Das ist, Sehr schön, das heißt, du hast dich jetzt schon daran gewöhnt, hier zu wohnen quasi. Das ist aber auch der besondere Umstand. Du bist an mehreren Orten quasi, stellst dich da einfach mit davor, Vanlife pur. Kannst du dir vorstellen, ein ganzes Leben so zu leben, oder? Sehr schwer zu sagen. Also ich denke, ich kann es nicht sagen. Also es macht Spaß natürlich. Man kommt ja echt überall hin und ich stehe auch mit den Van tatsächlich überall, auch sehr oft autark. Ob man das ein ganzes Leben machen kann, sehr unwahrscheinlich. Aber jetzt im Moment macht es Spaß. Absolut. Ja. Winter, hast du da schon Angst vor dem Winter? Nee. Nein, also wir waren, das war noch nicht meine eigene Ventur, aber da wurde natürlich von der Firma dann gestellt, wo 1,5 Jahre, es musste fast 2 Jahre her sein, wo wir im Winter in Bremen gestanden haben. Mein Sohn war bei mir, der ist erst 6. Damals war der 4 und da haben wir tatsächlich bei -8, wo es geschneit hat, auch im Van geschlafen und Dieselheizung. Problematisch. Ja. Genau, Dieselheizung auf 19 Grad, bloß nicht mehr, weil das ist, man kann es auch so einstellen, das mache ich ja immer. Hier ist es ein Bedienpanel. Man kann die Heizung so einstellen, dass man auch sagt, ich möchte gerne
dass die Dieselheizung ab dann bis dann läuft. Also ab, ich sag jetzt mal 1 Uhr nachts bis um 6 Uhr morgens. Okay. Genau, dann geht es automatisch auch wieder aus. Oder es gibt ja auch serienmäßig das iNet verbaut in den Fahrzeugen. Was bedeutet, dass man eigentlich sogar nicht mal ausstehen muss. iNet heißt, das ist so ein Anschluss mit einer SIM-Karte drin, da kann ich übers Handy programmieren. SIM-Karte oder über Bluetooth und dann kann man das Ganze quasi mit das Handy bedienen. Ja. Ja, vorne ist der Platz. Ja, für alleine ist das schon super. Es geht auch zu zweit. Es würde auch zu viert gehen. Das geht auch, denn mit dem Aufstelldach ist es möglich. Eine kleine Besonderheit, wenn du den Tisch noch mal kurz nach oben machst, sei mal süß. Und Patricia, ich brauche dich noch mal kurz, denn wir zeigen heute mal eine Besonderheit von dem Fahrzeug. Man kann nämlich die Sitze auseinanderrücken. Richtig. Und das finde ich phänomenal. Das geht eigentlich mit einem Handgriff. Da hat man wesentlich. So, die Patricia geht mal innen. Es gibt dann auch noch so ein kleines Kissen, die So ein Keil dazwischen. Genau, die dazwischen geht um noch mehr Bequemlichkeit. Und dann hat man sogar in den 5,40 Meter extrem viel Platz, muss man schon sagen. Ja, es kann ja sein, Freunde gehen irgendwie surfen oder irgendwas. Oh, sie hat gerade aufgemacht. Ich bin noch am Experimentieren. Die ist am Experimentieren. Du bist das erste Mal auf so einer Campingmesse, oder? Ja, es ist wirklich sehr interessant. So, Corona macht es möglich. Genau. Ja, cool. Hier vorne kann ich die Sitze drehen. Jetzt stelle ich es mir aber schon mit dem Tisch in der Mitte, das ist schon kuschelig, oder? Das heißt, also es wird ein bisschen enger. Ja, wir sind tatsächlich in den 5,40 Meter Fahrzeug und das ist nicht, wir hatten ja schon gesagt, bei den 6,30 Meter, das ist kompromisslos. Das ist tatsächlich ein Van für so 2 Leute, die ab und zu dann mal mitfahren. Ich habe selber 2 Kinder und wir fahren dementsprechend auch öfter mal zu dritt. Aber klar, es ist ein 5,40 Meter Fahrzeug und natürlich ist er von innen dann auch. So, die Shader, die sind gleich eingebaut, das heißt, du kannst ruckzuck einfach auf und zu machen. Die Privacy, die ist gewährleistet, auch an der Seite geht das. Genau. Und ja, du hast ein sehr leises Fahrzeug während der Fahrt. Fiat hat unglaublich viel getan, was die Geräuschdämmung angeht. Das war nicht immer so, die waren mal viel lauter mittlerweile. Ja, genau. Ja, es ist und bleibt ein Transporter, aber da hat Fiat schon sehr viel getan, damit die Dämmung von dem Fahrzeug und der Komfort eigentlich gewährleistet ist. Sehr schön, ja. Ja, Deutsch ist ja nicht deine Muttersprache, muss ich sagen. Du sprichst super Deutsch. Also ich bin ganz, du kommst aus Belgien. Das ist so, wenn du mal so lieb bist, mir das Raumbad mal zeigst, ja. Und ja, wir gehen jetzt schon fast eine Stunde hier rum oder noch ein bisschen länger, aber es gibt viel zu sehen und das mit den Sitzen, Hut ab, das habt ihr gut gelöst. Also das gefällt mir gut. Das ist sehr beliebt, muss man schon sagen. So, und hier ist das Raumbad. Genau. Wir hatten in der Vergangenheit Festbad eingebaut, so wie es jetzt ist, und optional ein Raumbad. Das haben wir halt optimiert und jetzt ist serienmäßig sowohl als auch in einem Fahrzeug eingebaut. Das ist das Feldbad. Okay, wenn du mal ganz so lieb bist, mal reingehst und mal zumachst, dass man sieht, also du kannst reingehen, zumachen. Du bist 1,83 Meter, Größe ist okay. So, und jetzt ist zu, jetzt konnte ich auf Toilette gehen zum Beispiel, wenn der andere da ist. Das will man ja nicht, dass, ich sag mal, alle Geräusche, dass man hört, auch wenn man sich liebt. So, und dann hast du die Möglichkeit zum Duschen. Du könntest jetzt auch da drin duschen ohne Umbau, richtig? Ja, das mache ich auch. Also tatsächlich, es gibt die Möglichkeit hier mit einem Handgriff eigentlich das Bad zu öffnen. Dann sind die beiden Magneten dort, damit die Tür auch so offen bleibt. Es gibt den Duschvorhang, den man komplett schließen kann. Und in dem Grundriss hier muss man schon so ein bisschen schräg stehen, damit man auch bequem duschen kann. Und genau, also funktioniert eigentlich sogar bei meiner Körpergröße eigentlich ganz gut. Das ist auch eine Preisfrage. Wie liegt der im Preis? Dieses Fahrzeug wird man so um die 55.000 bis 60.000 Euro je nach Ausstattung haben. Genau, abhängig von welcher. Ja. Da vorne ist die Toilette. Wenn du mal kurz rauskommst, da halte ich mal rein, dass die Leute das sehen können. Natürlich wieder der Zweiflammenkocher. Viele Dinge sind übrigens auch identisch, liebe Zuschauer. Guckt euch auch mal die anderen Videos an, die wir gedreht haben von den Van-Tourers. Da sind viele Dinge gleich, die haben wir in dem einen oder anderen etwas besser erklärt. Ganz neu, ihr habt den neuen Kühlschranklieferanten. Ja, genau, richtig. Wir haben jetzt auf Vitri-Frigo gesetzt. Die haben auch nochmal 5 Liter mehr Volumen. 12 Volt. Und auf 12 Volt, ja. Ein Kompressor. Ich kenne das, also ich habe bei mir im VW-Bus auch eine Kompressorkühlbox mit drin. Genau. Die hält und hält und hält. Also wenn Leute Angst haben, da ist die Batterie gleich leer, ist nicht so. Um Gottes Willen, ne. Tatsächlich. Und der kühlt auch tatsächlich. Kompressor halt, ja. Ja, genau. Ist auch nochmal ein Eisfach mit
integriert in den Kühlschrank. Und Gut, der ist hier natürlich ein bisschen kleiner, muss man sagen. Das ist als der größte, den es so gibt. Aber das hier ist eigentlich so ein Auto, das Leute vielleicht auch kaufen, 5,40 Meter, als Ersatz für das einzige Auto, was man hat. es gibt Leute, die es tatsächlich auch als Alltagsfahrzeug nutzen. Ja, absolut. Und dafür ist der 5,40 Meter natürlich echt geeignet. Ja. So, da vorne habt ihr Vollkorpus. Das bedeutet, dahinter ist auch verkleidet, wenn du das mal kurz aufmachst. Genau. So, da sieht man es jetzt auch. Noch ein paar Hinweise. Töpfe, wo sind die bei dir? Ich habe die tatsächlich hier ganz unten reingepackt. Das ist auch die komplette Schubladen lassen sich komplett rausfahren. Die haben einen Soft Close, also die schließen von selber und können natürlich dann auch nochmal mit dem Drückknopf. Ja. Kochen, das ist ganz einfach. Ich kann die Tür dann notfalls auflassen. Ich habe einen Fliegenschutz mit drin. Mach den mal kurz zu, bitte, dass wir das mal sehen. Der ist integriert. Sehr leicht, gerade wenn man die skandinavische, aber jetzt mittlerweile auch schon in Deutschland. Es gibt Absolut, so ja. Mini-Mücken, ganz fürchterlich. Ja. Bienen, alles, Das oder? ist Wahnsinn. Also diesen Sommer war echt schlimm. Genau, aber dann kann man das Fahrzeug komplett offen lassen, durchlüften lassen und trotzdem komplett geschlossen. Sowohl auch bei den Hekis, bei den Fenstern ist eigentlich sowohl Verdunklungsrollo als auch Fliegengitter eingebaut. Ne? Ja, vorne habe ich noch ein kleines Staufach, da ist uns der Schrank mit drin. Das Ja. Fliegengitter habe ich hier auch schon entdeckt. Das Fliegengitter, achso, das ist eben so hochgerutscht. Ja, oder? genau. Man kann es hin und her schieben, oder? Das Ja. heißt, also das Verdunkeln, das Schöne ist, die Verdunklung ist ja von unten, das heißt, man kann ja nicht reingucken. Ich kann also immer noch so einen Schlitz offen lassen, dann sehe ich was, aber man kann von unten nach oben nicht reingucken. So, jetzt ist einmal durch und dann kann man das von unten wahrscheinlich nochmal. Die Patricia, die lernt heute alles. Das ist echt Wahnsinn. Ich finde, das sieht auch echt schick aus. Warum? Weil es so was Helles hat einfach, so was Freundliches. Das erweitert, glaube ich, den Raum massiv, wenn es hell ist, oder? Ja, das ist tatsächlich. Ich denke, da sind wir auch mit die Farben extrem gut unterwegs. Da macht unser Designer auch sich viele Gedanken. Und es sieht auch genauso wie es ist hochwertig aus und freundlich. Ja, tatsächlich. So, ihr setzt euch mal beide nach vorne, dass ich euch mal nebeneinander einmal drauf kriege. Dass man auch mal sieht, das wäre jetzt ein Setup für 2 Personen. Ja. Da könnte der Tisch auch montiert bleiben bei 2 Personen. Ja, und die Pilotensitze natürlich auch mit Armlehnen. So, die Armlehnen sind dran. Man kann die Armlehnen auch verstellen, richtig, von der Höhe? Genau, richtig. Da ist halt so ein kleines Rad hier dran, wo man die Höhe dann so einstellen kann von den Armlehnen, so wie man es eigentlich gerne hätte. Ja. Ist das, also ist schon auf dem Pilotensitz ist schon angenehm, oder? Das ist schon cool, ja. 23 Jahre alt. Ja, Camping erreicht ja mittlerweile auch die ganz Jungen. Die wollen natürlich immer so mit dem T2-Bulli oder sowas, mit dem ganz alten rumfahren. Das hier, ist dir das nicht so spießig mit so einem fertig ausgebauten, ich sag mal, kompletten Van? Oder ich sag mal, wäre das eher so eine Sache Flower Power, so ein roter Bus mit irgendwelchen Blümchen drauf? Hat natürlich alles irgendwie was, aber hier würde ich mich definitiv sehr wohl fühlen. Ich habe hier Fliegengitter überall, also nichts kommt rein. Die Küche mit drin, ein großes Bad, kannst dich schminken, Ja. ist so. War das jemals eine Option? Gut, du studierst im Moment, aber mal Urlaub zu machen im Camper? Also wenn ich jetzt einen Freund hätte oder eine Freundin, die mich mitnehmen würde, ich würde es direkt machen, ja. Ja, das ist so. Die Zielgruppe, die das Fahrzeug kauft, also bisher hat man immer so das Gefühl gehabt, die waren alle in meinem Alter 52 und viel älter, ja. Das hier ist ein Auto, das kaufen Familien auch, oder? Ja, tatsächlich. Ja, das hat sich auch, das ganze Publikum oder Kundschaft hat sich extrem verjüngert. Das hat man letztes Jahr schon gemerkt, auch die Messe in Düsseldorf hat sich auch in die Statistiken bestätigt, dass es mittlerweile tatsächlich eine jüngere Generation ist, die man ist halt flexibel, spontan. Die meisten, die arbeiten ganz viel und können dann mal am Wochenende spontan sagen, wir nehmen jetzt mal unsere Van und fahren mal am Wochenende irgendwo hin. Und dass man großartig was buchen muss, keine Campingplätze oder sonst was, die mittlerweile schon recht befüllt sind. Weil man eben auch mit die Fahrzeuge überall reinkommt oder auch mal tagsüber. Ja gut, in Zeiten von Corona muss man sagen, es ist perfekt, um sich zu vereinzeln. Das heißt, ich kann allen aus dem Weg gehen, habe mein eigenes Bad mit drin. Das ist schon, und es gab ja einen riesen Boom jetzt an Corona. Die Händler, warte mal ganz kurz, ich zeige dich mal gerade, denn ich will den Gesichtsausdruck filmen. Du hast gesagt, bei den Händlern auf dem Hof, da ist 10-mal mehr los als hier auf der Messe, denn da geht der Punk ab, oder? Ja, das geht schon seit ein paar Monaten. Man kann eigentlich seit Mai hat es angefangen, wo die Nachfrage extrem hoch ist. Die Bewegung auf den Hof auch. Ganz lustig ist das ganze Internet- und Online-Geschäft, auch die Anfrage, Kataloganfrage und so, sind geringer als vor der Corona. Aber die Händler, die Leute, die kommen einfach raus und fahren zu den Händlern. Kaufen.
Und die kaufen. Das tatsächlich. Da wird nicht viel mehr gewählt, aber man muss auch dazu sagen, man muss ja die Fahrzeuge kaufen, die da sind. Das heißt also, das ist schon so ein bisschen ein Verkäufermarkt. Also das heißt, auch das Thema Rabatte und so, das kommt den Händlern so ein bisschen entgegen, aber die Wertstabilität bei den Fahrzeugen. Wenn du mal kurz rauskommst, dann unterhalten wir uns noch einmal über das Thema, was passiert in 2 Jahren, wenn ganz viele Leute, die sich jetzt vielleicht einen Camper gekauft haben, erkennen, sie wollen gar nicht campen. Ja, genau. Eigentlich ist es so, und die Berechnung kann jeder eigentlich selber machen. Der Wiederverkaufswert von den Fahrzeugen ist extrem hoch. Man sagt theoretisch, wenn man 3 bis 4 Wochen ein Fahrzeug mieten würde, wäre das der Preis, den man nach einem Jahr quasi als Verlust hat von seinem eigenes Fahrzeug. Davor hat man ja quasi selber 1 Jahr lang gefahren. Das Ding ist halt, wir haben aktuell auch die Situation in Österreich, in Holland, in Skandinavien ist es ja auch so, mit den Luxussteuer, was entfällt, sobald das Fahrzeug älter ist als 6 Monate oder 6.000 Kilometer hat. Und dementsprechend ist auch der Gebrauchtwagenmarkt in Deutschland eigentlich so gar nicht überfüllt, weil die ganzen Fahrzeuge dann auch gerne mal dahin gehen. Und genau, also es ist schon echt der Wahnsinn. Es gibt auch viele Händler, die gehen hin, kaufen die Fahrzeuge selber, vermieten die dann ein Jahr und geben die dann als Mietschnäppchen ab. Ja. Wenn so ein Fahrzeug 30.000 Kilometer hat, das ist ein Transporter, da ist der gerade mal warm gelaufen, oder? Ja, tatsächlich. Da reden wir nicht über hohe Fahrleistungen. Die Autos sind gebaut für 300.000, 400.000 Kilometer und mehr, oder? Das ist tatsächlich so. Und auch das Mietgeschäft ist extrem geboomt. Also man kann theoretisch sagen, dass man Monate im Voraus schon buchen muss, um überhaupt noch ein Fahrzeug zu bekommen. Weil die Nachfrage da auch extrem hoch ist. Aber wie gesagt, ich sage immer, wenn die Möglichkeit da ist, wir sprechen natürlich über ganz viel Geld, aber das ist echt mal auch in Betracht nehmen, wenn man so ein Fahrzeug 3 bis 4 Wochen mietet, ist das tatsächlich den Wertverlust, den man nach einem Jahr hat. Und dementsprechend könnte man es auch stark empfehlen, sein eigenes Fahrzeug zu, aber das ist natürlich eine Preisfrage. Ja, Erstausrüstung ist Michelin, die drauf sind. Das ist natürlich so Servitierung vom Fahrgestell. Das mache ich beim Fiat-Partner, richtig? Genau, richtig. Ja. So, das heißt also, ihr seid praktisch verantwortlich für alles, was drin ist. Ausbau. Ja. Wie lange ist der Garantie? Der ist 5 Jahre. Dichtigkeitsgarantie ist natürlich 10 Jahre. Man muss jede 12 Monate dann auch die Dichtigkeitsprüfung machen. Genau, und alles, was Chassis angeht, ist dann natürlich... Übrigens, egal was ihr kaputt habt, Bremsen, Reifen, das ist eines der ich glaube, der meistverkaufte Transporter Europas. Das kostet nichts. Also es ist wirklich, selbst ein Reifen, der kostet 100 €, kriegt man prima Reifen für. Da gibt es wirklich alles für. Und sie werden laufend verbessert. Das heißt also auch, was die Lichttechnik angeht, was also, ich sag mal, Abgasnormen und so weiter. Ja, vielen, vielen Dank, Dimitri. Ventura, ich habe viel gelernt bei euch am Stand und last but not least gucken wir uns jetzt noch ein Auto an. Da werden wir ein eigenes Video zu machen. Ihr habt eine Messeneuheit. Ja. Ihr habt jetzt einen Vito umgebaut. Genau, richtig. Ja, wir haben den Vito, die jetzt in der Manufaktur gebaut wird. Der ist auch begrenzt in Stückzahl. Das ist ein absolutes Highlight, das ist eine neue Baureihe und können wir uns gerne mal anschauen. Genau, den werden wir jetzt mal zeigen. Das Produkt heißt wie, ganz genau? Venture Urban. Venture Urban, ja. Vielen Dank, Dimitri. Sehr gerne. Bis gleich. Ja.